Ja, salut zusammen, ich bin der Dani Vega und willkommen zurück zu DayZ. Heute stelle ich euch einen anderen Mod vor, den der Louis und ich vor kurzem entdeckt haben. Und wir sind eigentlich sehr begeistert davon und haben mega viel Freude daran gehabt. Und zwar nennt es sich Battle Royale und ist sozusagen Hunger Games für DayZ. Das heißt, man startet am Anfang am gleichen Ort, alle miteinander, und breitet sich auf einer Karte aus und muss möglichst schnell Ausrüstung und sich irgendwie in eine bessere Position begeben, damit man am Schluss als Letzter übrig bleibt. Sehr actionorientiert, sehr Spieler gegen Spieler orientiert, aber eine mega coole Abwechslung eigentlich zum übrigen DayZ in Chernarus. So viel dazu und jetzt wünsche ich viel Spaß. Also ich hocke jetzt ab. Warte, ich sehe nicht. Ah, ja, ich sehe dich. Ich liege am Boden. Ah, da. Siehst du mich? Ich glaube, Easy. Das bist du. Jetzt bist du oben. Ja, ich tue jetzt nochmal ablegen, ja. Ja, das bist du. Easy. Okay. Also und du bist jetzt hinten im Ecken, du hast Ja, gerade salutiert. Ja, easy. jetzt hocke ich. Oh, ich kann es salutieren. Genau. Ah ja, Hocken ist tatsächlich. Und das, ja, Easy. Genau. Easy, also gut. Aber Schauen wir schnell die ich Map an. dich eh gerade wieder nachher. Ja, sonst schauen wir mal schnell die Map an, wo wir durchgehen. Aber wenn du die Map anschaust, was siehst du denn? Ja. Also siehst du, kannst du rein und raus zoomen, oder? Ja. Also jetzt Und bin dann ich bei der geht Startposition. Man sieht Ja, und wenn links er ein bisschen rechts- oben drauf vor Kone oder so. Ganz in Ah der ja, Mitte. ja. Ah, du musst ein bisschen rauszoomen, nicht so nah. Und wenn du rechts an der Straße folgst, weiter, weiter rechts an der Da kommt Straße folgst und kommst Factoria. irgendwann. Genau. Und dort noch ein bisschen weiter rauf. Und dann irgendwann gibt es das Military Depot. Das Sehe sieht ich, ja. vielversprechend aus. Da könnte man mal versuchen, in die Richtung zu gehen. Jetzt mal schauen. Kompass ist. Also gehen wir links raus. Links raus und dann eigentlich Also so diagonal. Also, Ost, Südost. Nein, Nordost eigentlich. Nordost. Wäre so. Sind wir zu wenig Spieler oder was? Wir sind ja mehr als genug Spieler. Oh, es war da, 30 Sekunden. Ah, easy. Es sitzt nochmal schnell, ich habe dich schon verloren. Also, Der warte davor, schnell. glaub's. Glaub es. Siehst du? Ah, nein. Пацаны, у вас Jetzt ist gerade ein anderer. Jetzt sitze ich gerade mega viel ab. Ich tue schnell ablicken. Ist gut. Ja, ist gut, ist gut, ist gut. Ist gut. So, jetzt haben wir sogar noch gerollt. Easy. Und du bist immer noch im Ecke, also immer noch dort hinten, Ja. oder? Okay. Darf dich jetzt nicht aus den Augen verlieren. Also gehst du rechts raus? Nein, links. Links. Пацаны, здорово. Кто смеялся? Ah, Da, der da. Russe. Ты первый. Dann. Brschnia, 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 Brschnia. Удачная So, попал. oh Also. shit, oh shit, oh shit. Да, ты Also, попал. hey. Ich bin jetzt schon. Puh. Один, Ist also. Los, los, los. Ey, ich kann nicht Lauf, lauf, lauf. Ah, jetzt ist gut. Oh, ich Ah. hab dich schon verloren. Ja, easy. Warte, ich warte außen bei dem Dings, bei dem Turm da, bei dem Metallpfostenturm. Ja, ich sehe dich. Easy. Bist du gerade hinter mir? Jetzt gerade. Ah, noch nicht. Okay. Wo sind die Rucksäcke? Ja, du musst sie abfinden, du Schlauer. Der andere. Kompass schnell. Warte, wir müssen ein bisschen in die Richtung laufen. Hast du mich noch? Ja. Okay. Wir müssen jetzt schauen, dass wir einfach irgendwie. Ja, das Gebäude finden mit. Oder irgendwie. Was gibt es auch noch irgendwelche Boxen oder so? Mit Loot drin oder so? Ah, da ist noch einer. Welcher bist du vorbei? Der vor dir jetzt. Okay, perfekt. Der andere, ja. Also links von uns Holy ist noch shit. einer. Ja. Mehrere. Der Aber ich steht habe so ein jetzt bisschen den gerade Eindruck. Bist du auf dieser Map schon gewesen? nicht. Null an nicht. Okay. Voll Ich bin anderer gerade vorher bin ich da gewesen, aber ich bin eben, glaube Sehr ich, voll in die andere Richtung gegangen. Auf jeden Fall, was soll ich mal sagen? Ah, keine Ahnung. Ja, das Ding ist einfach, ich habe keine Ahnung, was das Zeug ist. Rechts von uns ist einfach, aber ich habe so ein bisschen den Eindruck, dass links und rechts von uns sind Leute, das heisst, ich glaube, wir laufen voll in die Zone rein. Komm, komm, Töff. Wo? Wo, Da bei wo? mir. Oh, Fahrbar. schön. Ja, Holy nein, shit, kann ich nice. nicht. Bist du drin? Ja, ich bin drin. In Third Person darf. Das wird lustig. In Ja. First. Oh shit. Sag Warte, mal, ich wo du einfach. Ja, ich tu mal den Holy Kompass shit. auf. Warte, das ist Nordost. Ja, das ist nicht schlecht. Fahr einfach mal so geradeaus weiter, dann sind wir nämlich recht schnell. Boah, da sind wir mega Einfach so schnell. geradeaus. Oh, Ich sehe einfach nicht an deinem oh, Kopf shit. vorbei, es ist mega schräg. Hey, das ist so wie, als würde ich fliegen. Schon ein bisschen, gell? Kannst du sonst mit zweimal Alt drücken, kannst du ein bisschen, dann kannst du deine Maus frei machen. Kannst du noch ein bisschen rumschauen. Ego-Shooter bringt das nicht viel. Ja. Ich traue auch nicht wegzuschauen, sonst Ganz ein bisschen mehr rechts, ein bisschen mehr rechts. Ja, das ist gut, das ist gut. Ich hoffe, wir fahren jetzt nicht zu weit im Fall, ich weiß nicht. Weißt du, oder geh mal ein bisschen Einer mehr ist schon rechts noch. Ja. Und irgendwann sollten wir dann eigentlich an einer Straße überqueren. Dann sollten wir dann die Straße langsam sehen. Ist es eigentlich verboten zusammenspielen? Ich weiß es gar nicht. Keine Ahnung, ey. Ah, scheißegal. Scheissegal. Ja. Auch wenn. Das kann eh niemand wissen. Ja, gibt es zweit auf dem Dörf. Also ja, zwei mit dem, ja, easy. Ist da vorne eine Straße? Ich glaube es, gell? Glaube. Wir Ja, das kann nur so ein. Nein, Ja, so, nein. Ah, easy, in dem Fall nicht. Ja, geh gleich mal ein bisschen mehr. Oh shit. Weil, Mehr links. Orange. Ja, ein bisschen geradeaus. Weil orange, ja, das weißt du. Oh, Scheiße. Rot, Weil. Nein! Ja, easy, kannst du immer noch ein bisschen fahren. Geh mal ein bisschen. Ah, dort oben. Siehst du rechts dort? Geh rechts geradeaus, genau. Siehst du dort die Antenne in der Weite? Ja. In der Ferne, dort rauf, wenn wir, dort ist das Militärdepot. Oh, das ist unsere Chance. Also, Da ist die Straße. Ah, voll, voll. Fuck off. Warte, oder ist da oben schon etwas? Was ist da links? Da ist eine Absperrung. Ja, sollen wir da gehen? Geh mal schauen, ja voll. Ich nehme mit dem Töff sind wir eben gar nicht so schlecht unterwegs im Fall. Sind wir vielleicht sogar recht früh. Good find, good find. Also, Zombie. ah, da hat es Und wieder ein Töff. Spawns. Sehr schön. Easy! Oh. Du Ja, gut, können wir alles den, gut, alles gut, alles gut. können wir da rein? Shit, wir können unten Nein! Wenn du unten durchkriechen, es hat Öffnung auf und irgendwo. Auf der anderen Seite, wo wir gekommen sind, da jetzt eine vorne. gehabt. Ja, da jetzt eine. Ich komme, vielleicht komme ich rein. Drinnen. Ja. Ah shit, ich komme nicht rein. Oh, jetzt. So, jetzt. Ja, vielleicht finden wir noch etwas. Wir müssen jetzt einfach aufpassen, nicht? Ich Ja, gehe von super, der- das spawnt, ja. Das spawnt doch vielleicht erst noch nicht. Ah, jetzt Wenn kommen wir so so schnell- Zombies. Ah shit, da ist wirklich nichts, hey. Zombies sind gekommen, ich glaube, wenn etwas bekommen, wir zuerst weg und dann mal da an. Oh, pass auf. Achtung, Zombie. Also weitergehen. Ja shit, ja easy, dann müssen wir weiter. Da ist wirklich nichts zu finden. Achtung, da kommt gerade ein Zombie hinter uns. Shit, ich komme nicht raus. Ah, komm jetzt. Ja. Oh fuck. Shit, da kommt schon wieder ein Ich Zombie. nehme gerade den neuen Töff. Ja. Aber ich muss aufteilen, weil ich glaube, der andere fährt nicht mehr so gut. Ja. Fahrst du ein bisschen? Fahr schon. Komm noch gut. Weg. Okay, kannst fahren. Los, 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 los. Hoffentlich schlägt mich niemand runter. Oh fuck! Ah. Und Wildrot. Nein, ich... Oh shit. Mann. Also komm, wir laufen. Raus, Das ist nicht so raus, weit. Wir müssen Ja. Ich lauf schon. Fährt ja gut an. Aber es ist nicht schlecht im Fall, von der Zeit her. Also von der Distanz her sind wir recht gut. Vorsprung meinst du? Haben wir schon ein bisschen an. Falls wir etwas finden. Oh shit, jetzt hab ich dich verloren. Ja. Ich laufe einfach die Straße entlang. Also ich laufe jetzt Richtung Antenne. Ah nein, Also, also... bist du jetzt nicht? Lauf der Straße. Warte schnell. Bei mir. Also ich bin jetzt eigentlich- Laufst du auf der gleichen Stelle? Nein. Du, Oh. du bewegst dich nicht. Ja, lauf mal weiter. Ich bin schon weiter. Fuck, ich bin jetzt bei der noch mal Antenne. Ist die Antenne? Nein. Also ja, Gerade ich sehe sie. vorne Ah, dran ich sehe auf dem dich, ich sehe dich, ich sehe dich. Bist du immer noch im Töff, oder was? Nein. Ah, du bist immer noch... Zombies laufen dir immer noch hinten nach. Siehst du mich? Ich bin gerade links oder rechts Ich von sehe dir. dich immer noch auf der gleichen Stelle am Säckeln. Ah, easy. Dann komm Ah, mal, jetzt nicht komm mehr. mal zur Straße und jetzt... Ich bin an der Straße. Oh, ich blüte. Oh nein, shit. Ah, ich muss Warte, ich komm mal mich vielleicht den verarschen. Zombie. Kann ich echt den Zombie ein bisschen? Lauf, rechts, rechts. Ja, genau. Das bin ich. Warte, ich versuche mal den Zombie auf mich zu lenken, dann kannst du dich Bandagieren. Kann ich überhaupt Aber ich seh mich Bandagen? nicht. Eine hast du. Aber der Zombie sieht mich nicht, das ist geschissen. Warte. Ich glaube, jetzt hat er mich. Nein, er ist immer noch bei dir. Fuck. Ah. Komm jetzt! Scheiß Zombie, gang mal auf mich, ey. Ah, jetzt hat er mich. Sicher. Nein. Wieso ist der so hartnäckig? Kommt nicht auf mich. Ich laufe ihm vor der Nase durch. Ah, und vor allem hier hat es keine so gute Bäume. Ja. Ja, säckeln wir ein Geh bisschen. gleich mal ein bisschen in den Wald. Gang in den Wald, gang in den Wald. Links. Ah, jetzt kommt er auf mich, jetzt kommt er auf mich. Okay, schnell bandagieren. Ich habe keine Bandage. Nein, wieder nicht mehr. Ich habe Was, keine hast du Bandage. keine? Nein, ich habe keine. Ich habe eine, ich habe eine. Warum hast du eine? Keine Ahnung. Oh Mann. Lauf mal ein bisschen durch den Wald durch, dann kommst du vielleicht davon. Ich laufe jetzt dir mal Seht ihr nach. dich vielleicht plötzlich nicht mehr, ja. Lauf mal ein bisschen da durch. Da unten, ah, da hat es Dings, Gebäude. Oh, sehr schön, Nice. sehr schön. Das ist das Militär, das ich gesehen habe auf der Ah, Karte. okay. Wahrscheinlich Sehr kann man da irgendwo rein. Da. Bist du Da, immer da, noch? bei Bist du mir. immer noch? Shit, hey, der läuft dir immer noch nach. Gibt's gar nicht. Ah, jetzt kannst. Ah, du hast immer noch keine Ja, ich habe ja Fuck. keine. Ah, shit. Kannst du mich bandagieren? Ich glaube, ich kann dich nicht, aber ich kann sie angeben. Warte, ich gebe sie am Boden. Ah, bei mir säckelst du weg. Nee, der hier Da. spinnt alles. Ah, okay. Lauf ein paar Schritte voraus. Also jetzt zurück. Zurück. Ein bisschen rechts. Da ist die Bandage. Rechts. Ein bisschen zurück. Ah, ja, Da ist die hast du gesehen, Bandage. hast du gesehen, hast du gesehen. Okay, easy. Ja, schnell. Ich versuche einen Eingang zu finden. Hast du noch genug Das Blut, gibt's ey? doch. Hälfte. Hä? Ah, Hat easy, aufgehört dann wieder? geht's noch. Okay, gut. Hat aufgehört. Aber ich habe nicht Gut. Bandage genommen. Ja gut, haben wir einen Ja, mehr. auch gut. Ich habe den Eingang gefunden. Ja, bin unterwegs. Hat jetzt gerade getönt, hat einer geschossen. Was nicht? Nein, ich habe es nicht gehört. Ah, ich habe noch etwas geknackt oder so. Hast du einen Eingang gefunden schon? Ich bin jetzt an einem, also ich habe jetzt einen gefunden, ich bin jetzt am Reinlaufen. Ja, Schau, ob ich etwas da bei finde. dem Checkpoint sozusagen. Also, ja, genau. Ja, ich bin jetzt Bist du mal links rechts, oder rechts nach noch? dem Ah, Checkpoint rechts. Ah, Da ist ein Laptop, what the fuck. Ist schon Drin jetzt, komisch. glaube ich, noch kein Loot. Ich glaube, wir sind nur irgendwie. Also ich bin jetzt Wir bei den irgendwie warten, bis Zelten. die Zombies. Ja, ich auch. Bei denen bin ich jetzt mal eins reingegangen und habe Aber nichts da ist gefunden. nichts. Ah, da hat's Barracks. Military Barracks. Vielleicht jetzt da wie bei den normalen DayZ Zeug drin. Gucken wir schnell schauen. Wir müssen aufpassen, vielleicht ist mittlerweile Yes, einer Waffen. schon da. Yes. Wie viel? Da jetzt. Ich sehe schon mal Nur. zwei sicher. Okay. Ja, es sind sicher Waffen. Ich kann mal schnell schauen, was für eine. Oh, die sieht geil aus. Was ist das? HK. Nehmen wir die nehmen. Oh, falsch. Also ich bin bei dem ganz am Rand. Ich bin jetzt eigentlich auf der linken Seite davon, von der Zelt. Ah ja, nein, ich sehe dich. Ja. Okay. Ja, ich bin ganz innen. Ja, Ja, jetzt eine Waffe am Boden. Ich kann schnell. AK 47. Da hat's eine bessere. Da hat's eine bessere. Nimm die da. Warte, die könnten wir doch auch nehmen. Nimmst du die Pistole? Nimm sie. Ja. Ich habe da auch noch eine. Easy. Da hätten wir eigentlich schon mal Grundausstattung. Genau. Also, Meinst du die Pistole. M16? Nein, ist da nicht noch etwas anderes? Ist das ein M16? Also die am Boden? Ah, die meine ich auf jeden Fall. Ich keine Ahnung, was das ist. Und jetzt das Makarov. Hast du Makarov oder was hast du? Ich habe Stanag. Ah, Okay. HK Aha. irgendetwas. Ah, okay. Ja, dann. Eh nicht. Aber ich glaube, der AK-47 ist besser, hat mehr Magazin. Ja. Ja, aber Aha! Schon? Hat es mehr Magazin? Also, Zwei. dann nehme ich das Also übrige eine nur. mehr. Also, ja, dann nimm dir doch dieses, ja. Weil dann kann ich nämlich das andere Magazin für mich brauchen noch. Der hat besseres Visier, verdammt. Ah, ja, easy, nimm einfach. Weiß ich nicht. Egal. Ja, fuck off. Ich spiele jetzt mal mit dem. Du brauchst eh nur vollautomatisch. In diesem Game, ey. Also. Ausser du kannst wirklich mal snipen, aber. Nein, warte, ich Shit, nehme jetzt das ist ja gleich. Sniper. Ich nehme gleich AK-47. Also gut. Ich muss jetzt gerade noch überlegen, ich glaube, ich tu wechseln. Ja. Scheiß drauf. Warte mal, kann ich die nehmen? Ja, ich kann sie. Also ich da wechseln. ACOG. Ah, ACOG, ja easy. Sind etwa aufs Gleiche raus. Okay, also komm, gehen wir Weiter. weiter. Schauen, ob irgendjemand schon mal rumsäckeln ist. Da hat's noch etwas. Du geschossen? Nicht. Nein. Bist du? Nein. Ist jemand geschossen? Ja. Der hat's wieder. Auf uns. Bist du sicher? Ja. Ja, stimmt, shit. Aufpassen. Irgendwie hinter uns ist es mir vorgekommen. Das fällt nicht im Fall. Dort wäre wieder ein Töff. Ja. Ich weiß voll nicht, wo wir noch sonst können annehmen im Fall. Oder von dem her. Oh, was? Flare Grenade? Ah, das sind Dings für eine Granate werfen, das bringt nichts. Das bist ja du rechts von mir, oder Ja. da? Oder da? Du bist Ja, jetzt easy. zum Töff. Ah nein, da. Ja. Ja, nein, da bin ich. Ich gehe noch schnell in die Zelle schauen, ob Ja, jetzt da kann man mittlerweile auch. etwas rum ist. Einer weniger. Ich hasse es. Wieso komme ich da nicht drüber? Nein, jetzt ist gar nicht. Ah, das ist ein Zombie. Nicht im Zelt. Nein. Easy. Was war das gewesen, mit dem geschossen hat? Ey? Keine Ahnung, es hat huere nahe getönt. Das ist ein Zombie. Zwei Töffs. Okay. Ich sehe dich. Ah, du hast den zweiten Töff gesehen. Ja, easy. Also es sind Ja, nimm mir zwei Töff. hier. Also du und ich haben Ja. jetzt einen. Ja, voll. Nimmst du den und ich nehme den hier vorne am Häuschen. Oder? Wie du willst. Oder sind gerade zwei dort? Ja, bei mir sind zwei. Aha, ja, easy, den nehme ich da. Nehme ich den. Wenn du mich siehst, wo ich bin. Ja. Ich komme gerade rundherum. Ah, shit. Ah, jetzt komme ich. Gut, ah ja, voll easy, es sind zwei. Ja. Ich habe einen gerade parat gemacht. Perfekt. Also. Ich glaube, wir müssen durch den Checkpoint raus. Oh shit, ey. Aber so kannst du es Recht mega krass. schnell killen. Ja. Spieler, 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 Spieler. Wo? Bei mir. Ah, scheiße, steht Ist doch er- aus. Fuck. Er ist draußen dran. Aussen dran? Ja. Warte, muss ich Muss raus. ich nur schauen, wo er reinkommt. Nein, er ist gerade runter. Hey, du. Warte, ich geh raus. Hallo, hallo. Hat er nichts? Nein, ich glaube nicht, aber ich würde trotzdem schießen. Ja. Das ist klar. Aber ich weiß jetzt nicht, wo er reinkommt. Kommt er rein überhaupt? Da, aber nirgends. Ist er dort rein, wo Warte, wir ich habe zuerst eine Idee. an die Mauern Nein, angekommen nein, sind nein, nein, vorher? nein. Gerade die erste Kurve mit dem Töff, wo wir losgefahren sind. Aha, Warte, vielleicht kann ich ihn gerade killen. Da ist der Osprey wieder. Finden. Easy, ich komme nochmal. Also warte, ich komme von rechts, gell? Bei der Zelt komme ich jetzt, dann führe ich sage, wenn ich bei der Zelt bin. Ja, ich, Der Zombie hat gerade auf mich, ist gerade auf mich los. Ich bin jetzt bei der ich Zelt. seh's. Okay. Siehst du mich? Bist Wo bist du zu du? Fuß oder mit dem Töff? Zu Fuß. Ah nein, das sehe ich nicht. Ist einer mit dem Töff oder was? Da, der andere ist raus. Nein, ich hab gedacht, du kommst mit. Oh, warte mal. Ah, Ah nein, ist nur ein Busch. Fuck, ich hab ihn verloren. Er ist aber da in der Ah, Nähe. shit. Jetzt da an. Ja komm, wir fahren mal. Ja. Wir fahren mal. Da jetzt. Warte, Bist du bei der Baracke? Warte, ich komme Leiter nicht runter. Ich glaube, es ist jemand bei der Baracke im Fall. Sicher. Ich bin da oben. Ich gehe Ja, es ist Leiter einer bei der drauf. Baracke. Du bist nicht bei der Baracke, gell? Nein. Also dann ist Ich es gehe jemand anders. Leiter drauf. Unsere Baracke, wo wir gewesen sind. Ja. Dort, Ich wo wir renne gewesen da sind. hin. Der ist jetzt erwartet drinnen. Bist du Ich kann sicher? ihn im Visier, ich warte. Ja, Ich komme vom Türen aus gesehen. er blutet. Hast Ja, du ihn er ist, voll angeschossen? noch, ist immer noch drinnen. Ja. Shit, Halt ich ihn im treffe ihn nicht Visier. ganz. Ja. Wie viel Schuss habe ich noch? Ich sehe ihn nicht. Er Er ist schon im drin, letzten, im oder? hintersten. Im hintersten, Er ja. ist tot, Ist er gestorben? Er ist tot. Er ist, warte, Ah, easy. ich höre Flüge, weißt du, dass er tot ist. Aha, ja. Ich glaube, warte, geh langsam rein. Ja, warte, Siehst du mich, ich oder? tu dich decken. Ja, ich decke dich. Ja, du bist gerade vor mir, ich bin gerade hinter dir. Ah, fuck. Nicht Pistole. Warte, ich gehe von der Seite rein schauen. Ah, ich höre für. Ja, ich kann ihn. Aber Yes, ich habe ihn Oh, verwütscht. sehr schön. Sehr gut. Sehr schön. Shit. Sehr geil. Das war knapp gewesen. Okay, er hat einen HK. Ja, das ist die, die drinnen gelegen ist. Okay. Ah, Verbandszeug. Dose, Aber Essen. shit, ich brauche unbedingt etwas zu trinken. Hat er etwas zu trinken dabei? Mhm. Wasser. Shit, fuck. Haben wir. Ich brauche unbedingt etwas zu trinken. Nein, er hat echt nichts. Tasche hat er auch nicht, also weiter geht's. Also komm, wir fahren. Ist Blut, vermutlich Blut, sogar wenn ich- der, den ich gesehen Ja, ich denke Ja. es. Muss ich nur schnell zurück zum Töff. Ja, ich jetzt aber auch. Aber Ey. gut geschossen. Ja, weißt du, auch nicht viel Schuss braucht, viel zu viel. Scheißegal. Aber komme ich da am schnellsten raus? Oh, da jetzt noch. Oh shit! Wow! Was Was? ist denn das für ein MG, Mann? Rheinmetall. Krass. Okay, ich nehme das Tönt MG. interessant. Heute hat es noch geile Waffen im Fall. Wo? Das ist ein SG55, ist nicht so geil. Ah nein, das ist die gleiche, die ich vorher hatte. Okay. Ah shit, was ist das? Warte, ich muss schnell schießen. Wie viel Schuss habe ich da? Zweimal 120 Schuss. Okay, Oha. die ist geil. Die ist geil. Oha. Die sieht voll krass aus, ey. Ist aber recht Zweite Weltkrieg-mäßig, ey. Also warte, ich komme jetzt gerade um die Kurve rum. Okay, ich bin da. Ja, sehe dich. Ist das dein Töff da? Meine auf der Straße, deine liegt hier Ja, am Boden. Ich glaube, wir müssen, ja. Ich glaube, wir müssen im Fall da durch. Wir können da gar nicht. Warte mal schnell. Wo meinst Ja, das ist nur die Straße rund um Dings rum. Ums Lager rum. Warte, Das heisst, warte, das bringt ich muss uns gar nur- nicht. Wir müssen da weg. Du? Tschüss. Tschüss. Hä? Ja. Hast du geschossen? Nein. Oh. Anderes Auto. Ich glaub fahr. ich. Wieder Schuss. Ich hör's. Oh, ich sehe ihn, ich sehe ihn, ich sehe ihn. Shit. Da, aber nicht drin. Bist du das, Ich schieße ihn auch, ja. Fuck. oder? Habe ihn nicht getroffen. Yes, ich Tot. hab, ah, er Ja. hat mich auch. Nein. Fuck! Wie? Fuck! Wie? Ja, er hat vor. Ich habe schon geflüchtet. Ich hab, Nein. ah, nicht mehr viel Leben gehabt. Aber hey, hol meine Waffe im Fall. Hast du mich gesehen? Nein, ja, Gesehen, wo ich ich hab beide gewesen gesehen fighten. Ich hätte fast auf dich Easy. geschossen. Nein, shit, ey. Hol meine Waffe, die ist verdammt geil, ey. Shit. Ah, shit, ey. Ah, jetzt wär's geil gewesen, wenn wir noch hätten können weiterzocken. Shit. Nein. Hättest du doch Ah, aber gewartet. es war nicht eine schlechte Runde gewesen. Weißt du, ich habe gedacht, ich fahre ein bisschen um, damit ich nicht stehen bleibe, damit ich kein Ziel gebe, oder? Aber ich bin genau auf ihn zugefahren. Das habe ich erst spät gesehen. Aber das war mega nahe gewesen, Mann. Gell? Ja, und wirklich, also es war vom Traktor, also von unserer Laufrichtung aus rechts gewesen. Mhm. Aber jetzt haben wir ein gutes, offenes Gelände, das ist gut, jetzt sehe ich langsam etwas. Also ich sehe den Flughafen mal. Da ist ein Zombie schon mega weit weg, shit, das ist wahrscheinlich schon jemand auf dem Feld. Flugplatz. Warte, ich muss ein bisschen- Ja, gewesen. Ja, das kannst du, aber ich meine, du musst nur einen Traktor oder einen Töff oder irgendetwas finden. Oder ist noch Spray wieder. Da rührt etwas ab. Ja, voll, hat etwas abgerührt. Ich sehe es nicht. Ja, also Richtung Airfield, ich gehe mal in die Richtung.